Entering Wolfmouse Ne, Haus, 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 keine Ahnung, die Schrift ist so komisch zum Lesen, ey Ach, keine Ahnung, und hier steht's leider nicht So, wir haben nicht mehr viel Leben, weil wir mit nicht sehr viel Leben hier reingekommen sind Und das ist nicht so gut, oh Gott, oh Gott, oh Gott Nein, scheiße, da hätte ich niemals irgendwas gegen machen können So, nein, nicht mich erschießen, ey Nicht mich erschießen Ich mag das nämlich nicht 157 Gegner waren's, okay Ja, das würde wieder ein bisschen länger gehen Hier konnte man so verkacken, wie ich gerade Scheiße Das läuft wieder gar nicht Mach ich erstmal hier wieder alle weg Kenne ich ja inzwischen alles schon Jetzt muss ich echt sehr viel besser spielen wieder Sonst wird es hier gar nichts Aber ich würde mal sagen Bei mir ist gerade alles sehr unzureichend Nein Scheiße Ich werde hier auch von überall angeschossen, ey Von wo kommt ihr denn, bitteschön? Na, mein Aiming ist gerade nicht so toll Ich muss mich wahrscheinlich ja mal ein bisschen mehr aufs Movement verlassen Das geht ja noch ein bisschen So, und das war doch wieder gut Das hier auf jeden Fall wegmachen Weil das ist sehr gefährlich So, mal gucken, was der Schalter gemacht hat Ich speicher mal zur Sicherheit Ähm Ah Hallo Imp Nochmal Imp Kommt ihr von irgendwo Bestimmtes, bitte? Sagt mir das Sehr schön Boah Alter Das ist ein sehr gift Oh Gott Das ist viel zu gefährlich da draußen Fürs Erste Nein, Leben verloren Das ist immer schlecht Wenn man wenig Leben hat Da ist jedes bisschen Leben wertvoll Hier liegt aber auch gerade voll wenig Von diesem tollen Zeug Das sich Leben nennt Aber hier immerhin ein bisschen was Oh Mann Und dann ist es wieder weg Scheiße Ne, das ist jetzt nicht so gut gewesen Dass es wieder direkt weggemacht wurde Von dem Das ist leider echt nicht gut gewesen Blaue, rote Hat sie auch irgendwo mal die erforderlichen Karten Das ist ja toll Von hier kommen wir Habe ich irgendwas übersehen? Kann das sein? Irgendwas wieder Was total offensichtlich ist eigentlich Hm Ne, ey Ich habe keine Ahnung Wo ich hin muss Verdammt Hier habe ich doch alles gemacht Oder lag draußen noch was? Meine einzige Hoffnung ist Dass ich hier was übersehen habe Karte hilft mir Bitte Ne, mir fällt hier nichts auf Na, dann würde ich mal sagen Breche ich ab und suche ein bisschen Ich habe es gefunden Hier ging es auf Einfach so Und es liegt ja auch Leben drin Sehr schön Kann es jetzt ja endlich richtig weiter gehen Ey Endlich richtig weiter gehen Richtig toll Sehr schön Jetzt kann ich auch mal wieder ein bisschen Auch noch mal leben Das ist gut Jetzt kann ich mal wieder ein bisschen Ohne Anspannung spielen Das ist schön Weil wenn man Leben Hier Lebensknappheit hat Spielt man irgendwie immer schlechter Ich weiß auch nicht Weil man sich solche Sachen gar nicht erst traut Auch wenn die eigentlich ganz gut sind Ich meine, okay Gerade eben hätte ich noch viel zu wenig Leben Okay, außerdem hat man natürlich so viel Pech Wie ich gerade Ja, open Das kann doch nicht wahr sein Dass es hier nicht geöffnet wird Ihr müsst doch für den Weihnachtsmann Äh, hier aufmachen Oder wollt ihr etwa keine Geschenke Gut, dann streiche ich euch mal Von der, äh, Geschenkeliste Dann bekommen Äh Eure Geschenke Kinder Die sich auch wirklich darüber freuen Nein Scheiße Mein Gott Drückt der mir eine Rakete ins Gesicht Ich hab ihm noch gar nichts getan Das ist gemein Na, was mach ich denn mit dir Die normale Schubflintheit Hat hier eindeutig gereicht Aha Interessant Dass wir hier wieder rausgekommen sind Warum bin ich dann eigentlich durch das Gift gerannt Naja, voll unnötig dann Das ist ja gemeingefährlich hier Naja, die brauchen auch nur lange Aber wirklich eine Bedrohung sind die jetzt eigentlich nicht Sehr schön Ja, jetzt geht's mir wieder endlich gut, ey Aber noch ganz gut Gegner Obwohl wir schon alle Karten haben Oh, fuck Äh Habe ich denn jetzt bitte gespeichert Ich glaube ich weiß wo Ja, ich brech dann ab Bis ich wieder bei der Stelle bin So, wieder an der Stelle Und mit noch mehr Leben als letztes Mal Ich werde jetzt mal ein bisschen von hinten reinballern Oh, nee Das war so nötig Aber alter hat das Damage gemacht Da hat man endlich mal wieder Leben Dann sowas Ja, zum Glück habe ich gespeichert, ne Dann wird jetzt eben nochmal von neuem reingeballert Sehr schön Egal, jetzt geht's hier gerade Ey, mein Gott Wie viel Pech kann man haben, ey Alter Ich verzweifle hier schon langsam So viel Pech, wie ich hier die ganze Zeit habe Kommt immer wieder ein neuer Und will mich Abknallen Alter, ey Das darf doch nicht wahr sein Ich kicke hier die ganze Zeit Raketen ins Gesicht gedrückt Ja, endlich sind die tot Und da ist wieder eine Alter Vater So Oh, Mann Okay, die da hinten betteln sich irgendwo Nein Muss ich vorsichtig sein Yes Boah, scheiße Und dann kommt wieder der erste Äh, der nächste direkt Alter, ey Das ist hier gerade alles ziemlich gnadenlos Wenn ich das mal so anmerken darf Warum ist hier nix Aber wie viele Revenants hier auch sind, ey Scheiße Fuck, von wo kommst du? Nein, ich habe nur noch zehn Leben Das darf doch nicht wahr sein Das fängt schon wieder an, ey Oh, fuck Oh, fuck Gib mir Leben, bitte Irgendwo Und nicht Na, okay, doch Rüstung ist auch gut Wieder einer Wollen die hier Okay, nee Plutonia war zu dem Zeitpunkt noch nicht draußen Aber ich habe so ein Gefühl Die wollen ja einen auf Plutonia machen Aber immerhin ein bisschen Leben Komm wieder für mich Na, komm her Sehr schön Boah, Alter Oh, ich glaube Das hat gar nicht wehgetan Das Gift Oder habe ich es nur nicht mitbekommen Mal, es kann ja gut sein Dass der eine andere Dings hat Eine andere Soundfile Wenn er Damage bekommt Ja, doch Der Klingt anders Wenn er Schmerzen hat Wie der normale Doomguy Der Weihnachtsmann Das Level ist schon ganz schön heftig Ich muss mal sagen Uns fehlt noch ein Gegner Nur noch Aber noch ein Secret, ne? Ich habe gar nicht mehr viel Munition, ey Ich muss mir mal ganz kurz Noch ein bisschen rumlaufen Vielleicht nach Munition gucken Schnell nochmal Und nach dem Secret Oder halt zumindest mal nach Munition Ich wette, da liegt noch viel rum Wenn man weiß, wo Hier noch ein bisschen Ich gehe nochmal nach draußen Und da unten liegt auch noch Ja, sehr schön So muss das doch sein Da findet man noch wieder ein bisschen was Wenn man hier ein bisschen rum geht Das ist alles kein Problem Ja, ein bisschen Leben verloren Scheiß drauf Ich bin es jetzt gewohnt Kein Leben mehr zu haben Ja, ja Ich bin jetzt komplett abgestumpft dagegen Aber ich denke mal Das war Fürs Erste alles, denke ich mal Oder zumindest Einiges Kann ich nicht klagen Wieder über 60 Schuss Das ist okay So Dann würde ich mal sagen Sieht man sich im nächsten Jahr wieder Bis dann, tschau